Hallo! Ja, das waren drei von unseren Selle-Songs. Wir haben eine gute Idee gehabt, unsere erste Single. Und Blue, das waren alle neu. Das haben wir schon einmal bei einer anderen Kultur gemacht. So wie gesagt, die zweite, das ist sehr schön. Und ja, das Wetter ist okay. Aber die Leute sind toll und das macht es super. Deswegen glaube ich, dass wir einen schönen, ruhigen Song machen. Das war's für das Herz. Ein Ballade, ja. Und ich will einmal wissen, gibt es auch Leute, die verliebt sein? Ich würde so sagen, ja, aber man in die Luft. Wie dürft ihr sagen, ich wäre verliebt? Du darfst sagen, ah, probier, umhalten. Yes! Sehr gut. Na, das ist für er und natürlich auch für andere. Eine sehr tolle Ballade. Together Forever und das war's damit.